वंदे गुरुपदद्वन्द्वं भक्तबिंदसमन्वितं श्रीचैतन्यप्रभुं वन्दे नित्यानन्दसहोदितं श्रीनन्दनन्दनं वन्दे राधिका चरणोदयं गोपीजनसमायुक्तं बिन्दावनं मनोहरम् वाञ्छाकल्पतरुवस्य कृपासिन्धुव्यवच पतितानं पावनेभ्यो वैष्णवेभ्यो नमो नमः। मूकं करोति वाचालं पङ्गुं लङ्घयति यत्किपातमहं वन्दे परमानन्दमाधवं। वृन्दावै तुलसीदेव वै पिया वै केशवस्य च कृष्णभक्तिपदे देवी सत्त्ववत्त्वयि नमो नमः। नारायण नमस्कृत्य नरं चैव नरोत्तमं देवीं सरस्वतीं व्यासं ततो जयो मुदीरये। संकीर्तने कृष्ण कथोपदेशे गौरीयपत्रस्य प्रकाशने च सदानुरक्त गुरुभक्तियुक्तो भक्ति प्रमोदाक्ष जगोद्वरुण्य ध्येयं सदा परिभवग्न भविष्टदोहं तीर्थास्पदं शिवविरञ्चनुतं शरण्यं भीतात्युहं वनतपालभवद्दिपूतं वन्दे महापुरुषते चरणारविन्दं यत्पादपल्लवनखचन्दमनिच्छटाय विस्फुरित किमपि पूर्णानुरागरससागर सारमूर्ति साराधिकामयि कदा कृपां करोषि। श्रीकृष्ण चैतन्य प्रभु नित्यानंद श्री अद्वैत गदाधर शिवसदी गौरभक्तबिंद श्रीकृष्ण चैतन्य प्रभु नित्यानंद श्री अद्वैत गदाधर शिवसदी गौरभक्तबिंद। हरे कृष्ण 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 हरे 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 राम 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 हरे हरे। आजानुलंबित भुजौ कनकाबदातौ संकीर्तनैकपितरो कमलायताक्षौ भीष्माम्बरो द्विजवरो जुगधर्मपालौ वन्दे जगत्प्रियकरौ करुणावतारौ। हरे कृष्ण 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 हरे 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 राम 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 हरे हरे। नमामि गंगे तव पादपङ्कजं सुरासुरैर्वन्दितो दिव्यरूपं भुक्तिं च मुक्तिं च ददासि नित्यं भावानुरूपेण सदा नराणां। गङ्गातरङ्गरमणीयजटाकलापं गौरी निरन्तरविभूषितवामभागं नारायणो प्रियमनङ्गमदापहारं जराभरानसिपुरपति भजवीशनाथं। वागीशजुष्वदने लक्ष्मीर्यस्य च वक्षसि यस्यास्ति हृदये संवित् त्वं नृसिंहमहं भजे। हरे कृष्ण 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 हरे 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 राम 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 हरे हरे।
श्रीमद्भागवतं पुराणतिलकं यद् वैष्णवानां धनं यस्मिन् परमहंसमेकममलं ज्ञानं परं गीयते यत्र ज्ञानविरागभक्तिसहितं नैष्कर्म्यम् अविस्कृतं तच्छिन्नो प्रपठनो विचरणो परभक्त्या विमुच्येत नरः श्रीमद्भागवतं पुराणतिलकं यद् वैष्णवानां धनं यस्मिन् परमहंसमेकममलं ज्ञानं परं गीयते यत्र ज्ञानविरागभक्तिसहितं नैष्कर्म्यम् आविष्कृतं तच्छिन्नो प्रपठनो विचरणो परो भक्त्या विमुच्येत नरः। गौड़ीय गोष्ठीपति श्रीशिल भक्ति सिद्धांत सरस्वती गोस्वामी ठाकुर Prabhupada. Gauri Goshtipati Srila Bhaktisiddhanta Saraswati Prabhupada, der Jagadguru, hat gesagt, Those who are coming to Gauri Math to get Dilbhag Gyan, die was zu Gaudiya Math kommen, um transzendentales Wissen zu erlangen, misuse the Dilbhag Gyan available here. oder die was kommen, um das zu missbrauchen. Does not have any Die relation. Gaudiya Math hat mit denjenigen nichts zu tun, die was das Wissen missbrauchen. Jealous personalities. Gauriya Goshtipati Srila Bhakti Siddhanta Saraswati Wiederholte es Gaudiya Goshtipati Srila Bhaktisiddhanta Saraswati Prabhupada, Jagadguru, was sagt, die was das transzendentale Wissen missbrauchen, was in der Gaudiya Math erhältlich ist, die haben in Wirklichkeit keine Beziehung mit der Gaudiya Math. Many such demons I can show you practically. They are going to misuse es gibt eben viele solche Dämonen sozusagen, die was das heilige Wissen missbrauchen. Und danach kriegen sie aber einen Kick von Maya Devi. Krishna Bhajan, Krishna Seva. Krishna Bhajan, Krishna Seva. Krishna Bhajan has so much unique power, excellency. There is such a great excellence there. Ist ganz was Exzellentes. Krishna Bhajan, that in front of Krishna Bhajan, Krishna Seva, all different kind of things vor like dem Krishna Bhajan, wie Ehrlichkeit, Moralität und so weiter. Das ist eben dann, hat gar keine Wichtigkeit mehr, wenn man wirklich aufblüht im Krishna-Bewusstsein. Weil vor Krishna, wenn man wirklich in Krishna selber ist, dann schaut man auch gar nicht ab die Regeln oder Regulierungen von sozialen System, Ehrlichkeit und so weiter. Das hat dann keine Wichtigkeit mehr, das kann man dann sogar alles brechen für Krishna selber. Aber das ist nur die Regel für die Nirmatsara Namsadhus, die was wirklich frei, vollkommen von Neid sein und wirklich Krishna-Bewusstsein auf echte Art und Weise leben. Das kann man nicht ausnutzen. So Leute werden Hunderte von Geburten brauchen, um wirklich das Bhagavad Dharma zu verstehen. Die meisten bevorzugen irgendeine Gruppe oder sind religiös und so weiter. So Leute, die haben wirklich kein Interesse mehr zu hören, was Prabhupada gesagt hat. Aber wenn man nur noch so viele Dokumente gibt, die was für das und das Siddhanta stimmen, aber doch Leute gibt es, die was dann immer noch sagen, nein, das ist so und so. Leute, die was versuchen, was zu machen, die werden attackiert.
Most of the people, they like to kick on me. So, die meisten Leute wollen Babaji Maharaj einen Kick geben. Warum? I wanted to make some operation. Weil er eben versucht, Make a nice operation so that they aufzuklären, was ist. Aber die Leute, die sträuben sich vor der Operation. Davor sagen sie, geh weg. Wir wollen nicht von dir hören. If only one man in the whole world can So, wenn nur eine Person in der Welt das Siddhanta Vichar verstehen kann, dann die Flamme von dem Saraswati, von der Saraswati Gaudiya Mission kann erhalten werden. Die meisten seien eben gewohnt, nicht wirklich das absolute Tattva zu hören. So Gauri Kishore Das Babaji Maharaj hat da eine Person schlussendlich Einweihung gegangen und die Person hat dann die ganze Welt erleuchtet. So, man sieht vielleicht in der heutigen devotionalen Welt, dass spirituelle Lehrer kommen sein, die haben Tausende von Schüler, schlussendlich hat es nur Unheil verrichtet. Haridas Thakur hat auch Einweihung gegeben zu Lakshahira und hat das ihr einen wirklichen Meilenstein gemacht, auch Chintamani genannt. So, wenn man den Stein berührt, nachher normalerweise erklärt man oder sagt man, dass der Stein Eisen auch in Gold verwandelt. Aber in dem Fall macht Haridas Thakur nicht nur Gold aus Lakshahira, sondern er macht ein neues Stück von dem Stein der Weisen. Big acharyas, they are going to take darshan of that Lakshahira. So Tausende Vaishnavas sind dann gekommen und haben der Lakshahira Ehrerbietung dargebracht und wollten ihren Darshan haben, ihre Segnungen. So das ist nicht so, dass man einfach nur Tilak auftragt und so weiter und ein bisschen über Krishna redet, sondern das wird schlussendlich nur grüne Bananen als Resultat haben. Parikshit Maharaj hat das Bhagavad Dharma besprochen. Und Parikshit Maharaj hat das wieder besprochen mit seiner Mutter. So, und wir haben die Möglichkeit, das auch zu hören. So, Bhagavad Dharma ist so was Exzellentes, Ausgezeichnetes. Wenn du wirklich frei bist von dem Kritisieren von Vaishnavas und wenn du das Wissen nicht ausnutzen willst, nachher kannst du wirklich einen großen Nutzen für den geben. It is Siddhanta like mathematics. Totally like mathematics. Oh, you are outside, totally. If somebody going to criticize Guru Vaishnava, wenn jemand Guru Vaishnava kritisiert, so diejenigen haben kein Erlaubnis, das Bhagavad Dharma zu predigen oder überhaupt zu praktizieren. Wir sind schon heraus. Durch das Apparat, was sie begangen haben, ist alles verloren. This is wrong, totally wrong. If I am going to hear something from some source, then the source itself and you all, those who are hearing, all can go to heaven. So, da ist ein Vers im Bhagavad Dharma, wo eben beschrieben wird, wenn der Guru, der kann alles falsche Siddhanta sagen und diejenigen was hören, nachher gehen beide in die Hölle, der Lehrer und die Schüler. So be careful about the source from where you are hearing Harikatha. The source
So, deswegen passt da immer auf, genau von wo du hörst. Nobody can protect you. Und wenn du wirklich glauben kannst. Am schönsten, wer kann dich So schützen? Krishna Bhajan, Krishna Seva has some excellent power, Krishna Seva hat da hervorragende Kraft, sodass auch Moralität, Pünktlichkeit, alle weltlichen Angelegenheiten, das alles kann nicht stehen vor Krishna Bhajan. I am going to jump into Krishna Seva, ignoring all your Wenn du alles ignorierst, ignoring all your slogan, you stop your Harikatha, you don't speak absolute truth, we are habituated to speak here all lie, still I am going to shout like hell. Follow. die meisten Leute sind es nicht gewohnt, die absolute Wahrheit zu sagen. So, auch wenn jetzt Leute protestieren gegen Babaji Maharaj Thakur oder andere, so wie in Dharampur ist auch Prabhupada selber, haben sie gesagt, oh Prabhupada, wir wollen nicht, dass du das sprichst, geh, verschwind. So, aber trotzdem sagt er wird niemals stoppen, laut über die absolute Wahrheit zu sprechen. Against me, my Harikatha, still I don't care, because it is not my business. I am doing my seva. If I Babaji Maharaj macht nur sein Seva by ignoring all your und ignoriert die ganzen Meinungen von den anderen, die was ihm sozusagen stoppen wollen. If other people they are going to criticize me, it is not ethical, it is not standard, it is not good, still I can pay salute to their criticism. Auch wenn andere Leute dann sagen, oh, das ist nicht was, das hat kaum Moral und nichts, aber dann sagt er Hut ab, dann sagt er Dankeschön. Desto mehr Konfrontation aufgezeigt wird, dann bedeutet das, dass das authentisch ist, was er sagt. Weil das hat man in der Geschichte immer gesehen, dass all das, wo Probleme sein, dort wird über die absolute Wahrheit gesprochen, weil die absolute Wahrheit wird immer angegriffen von anderen, weil es wie eine Operation ist. So, wenn uns einer die Augen öffnet, nachher die meisten wollen sogar denjenigen attackieren, der was einem versucht, die Augen zu öffnen. So I cannot allow people to die in front of me unnecessarily. So wie kann jemand, der was von der absoluten Wahrheit Bescheid weiß, es erlauben oder zuschauen, wie andere ins Feuer springen? Nur weil sie es gewohnt sein, sozusagen, oh, schöne Philosophie zu hören. Man soll nicht vergessen, dass das Leben ganz kurz ist. Und wer hat die Chance, wieder im Leben wirkliche Sadhusanga zu gehen? Diejenigen, was intelligent sein, die nutzen das Leben vollkommen in richtiger Art und Weise. So, er verspricht uns in den Namen von Prabhupada und von Guru Varga, dass er eine Operation machen will, dass wir wirklich sehen, was ist. Aber die meisten erlauben es nicht. Oder wollen es nicht. Okay, dann sollen sie halt durch die falsche Brille schauen. Aber er wird nicht aufhören, über die absolute Wahrheit zu sprechen. Wenn Prabhupada ein kleiner Junge war. And I was walking down the Belgatia Street in Calcutta. Belgatia Street, Calcutta. And I was going through that road, and there is one hospital, that is veterinary hospital. Veterinary hospital. Belgatia Veterinary Hospital. I've been there for some reason before. So there actually those beasts and birds, their treatment going on there. So, es gibt ein Krankenhaus in Kalkutta, wo eben Tiere medizinisch behandelt werden. Und Prabhupada geht bei dem Krankenhaus vorbei und lacht.
I find some big shouting. Ah! Und die meisten Tiere, da hört man wilde Schreie. I was asking, what is this? Who's shouting? Then my relative speaking, actually, one horse. Und da hat dieser Pferd gerade operiert worden. Because it developed some problem in leg, and horse, they are usually not going to sleep down. They are standing. So they are forcefully make the horse sleeping, and they are going to give treatment to the hoof and down, and there is some problem there, operation going on. And the horse is shouting, ah! So das Pferd, das schreit halt ganz wild und Prabhupada lacht und sagt, dass er eben das in der Kindheit gelernt hat, dass die Doktoren, die versuchen, ihm zu helfen, aber das Pferd kann nicht verstehen, dass die Leute ihm helfen wollen wirklich. Und das ist die momentanige Situation auf der Welt. Die Leute verstehen nicht, dass man ihnen eigentlich nur helfen will. Nobody like to hear about the absolute truth. That is the main problem. If we can make cooperation all over the world. Die meisten wollen das nicht hören über die absolute Wahrheit. Wenn man die ganze Welt durchkämmt, ist es vielleicht eine Handvoll, was man da aufsammeln kann. All like to hear some gospel. Oh yeah, we get to hear gospel from Bible. So now we cannot avoid this habit. Okay, go on here as you like. This is the condition. Now actually what is there is very, very secret matters we are studying. We are discussing this Brihad Bhagavatam, which is a very tough, very secret. Die Brihad Bhagavatam Rita ist ganz was mit tiefen Wahrheiten verbunden. Srimad Bhagavatam Tilakanam. It is not my property. It is the property of Das Srimad Bhagavatam ist nur für diejenigen gedacht, für die Nirmatsara Sadhus, die was vollkommen frei sind von Neid. Jeder versucht das Bhagavatam zu diskutieren und darüber Vorträge zu halten, aber wenn du neidisch oder irgend sowas bist, nachher hast du kein Recht, über das Bhagavatam überhaupt vorzutragen oder zu predigen. What kind of change you have received? Speak. Prabhupada never speak this kind of change. We like to keep more material thing. We like to prefer, we prefer to keep both. We can keep our bhajan track also, we can have some enjoyment, material enjoyment. Wir wollen beides. Wir wollen materielles Vergnügen und wir wollen spirituelles Leben. Aber Prabhupada sagt, nein, Kompromiss ist nicht möglich. Wir wollen immer das Ganze mischen und Wischiwaschi draus machen. Minimum consciousness they are going to lose. That what Maharaj speaking, it is authentic or not, it's right or not. First judgment, no, we don't like, okay. There is a case. So they cannot come within the area of Bhagavad Dharma. Die meisten können eben nicht in die Area vom Bhagavad Dharma kommen, weil sie eben nicht frei sind von Neid und Nirmatsara. Take undue advantage. Misuse of Dibbam Gyan to get name, fame, position, So viele verbrauchen eben das heilige Wissen, Namen, Anerkennung, Macht, Geld und so weiter zu geben. Okay, sollen sie machen, aber einen Erfolg im wirklichen Dharma haben sie niemals. Because Bhagavad Dharma, we know, when somebody like we have seen Bhakti Pramod Puri Goswami Maharaj, Wir haben gesehen, Bhakti Pramod Puri Goswami, die ganzen, die haben niemals andere Vaishnavas kritisiert, sind ständig aufgeblüht in Prema, sprechen nur über Siddhanta.
If they are not Vaishnava, then who is Vaishnava? So wenn der nicht Vaishnava sind, wer ist dann Vaishnava? In your opinion, they are not Vaishnava. Sridhar Goswami and all Gurudev Bhakti, then who is Vaishnava? Then you show me his face. This kind of stupid conception should be thrown out, kicked out. For the mandal, total mandal of Jagat, Prabhupada speaking, we must expose this kind of dirty mind. Wir müssen aufzahlen. We must expose. It is called bhakti. It is not criticism. Wenn Leute eben andere Vaishnavas kritisieren, es muss an die Oberfläche kommen. Yasmin Paramahamsa Mekam Amalam. Jodhvar Paramahamsa Mekam Amalam. Alam. Jatro Jasmin Paramahamsa Mekam Amalam Jnanam. Alam Gyati. Very, very pure, Bhagavad Dharma is there. Paramahamsa, Guru Vaishnava they can accept. They were criticizing, they are not Paramahamsa. They can be thrown. Diejenigen, was kritisieren, das seien keine Paramahamsas. Die fallen einmal auf jeden Fall aus dem Raster. That's that. Yatro Gyanavi Virago Bhakti Sahitam Naiskarmam Aviskritam Tachindana Prapatano Vicharana Paro Bhakta Vinuchetnana. If there is bonded condition inside my heart, if some jealousy is there, then it's your bonded condition. Then my advice, my Harikatha, my... Wenn man selber ein reines Herz hat und dann Ratschläge an andere gibt, nachher ist das nicht effektiv. Wenn was eine Beziehung mit dir in der normalen Welt da, wenn man eine Beziehung mit der Mutter hat und jemand spricht jetzt gegen deine Mutter, nachher regt man sich auf. So. Wenn man eben keine Beziehung hat mit der Gaudiya Math, mit Bhaktisiddhanta und so weiter, dann kann man auch die Kritik tolerieren. Macht man sich nichts draus. Aber diejenigen, die eine Verbindung haben mit der Gaudiya Math und Srila Prabhupada, die werden auch laut und die bellen dann. Krishna Bhakti Sudhapanat. Diejenigen, was das Bhagavatam Dharma trinken, was kommt von die Lotusmünder von reinen Vaishnavas. Die trinken mehr und mehr den Nektar. Und kommen dann schlussendlich auch zu der richtigen Sichtweise. Der jetzige Darshan, die Sichtweise von uns ist kontaminiert. Wir wollen alles Seite bei Seite laufen lassen. Materielles Leben und spirituelles Leben. Aber der Kompromiss geht nicht. Slang language. It is not slang language, it is actually mantra, very good. But it looks like slang language. Sukadev Goswami schaut auch aus, als wie der kritisieren wird, wenn er sagt, oh, das sind alles wie zweibeinige Tiere und so weiter. Aber er macht es, er spricht zwar eben, um sie aufzuwecken. Rest of my life, Bhagavan bless me, so that I did not see their face. Those are going to utilize their bhajan, procedure for business, earning money. Zu diejenigen, die was aus dem Bhagavad Dharma Geld machen wollen, sagt Prabhupada, oh, er betet zu Bhagavan, dass er niemals ihr Gesicht sehen soll. That's why you are not angry. But Prabhupada speaking, when Guru Vaishnava going to be insulted by somebody, to give fitting answer. Prabhupada sagt, wenn Guru und Vaishnava kritisiert werden, nachher muss man eine Antwort geben. Wenn man eine Verbindung hat mit der Gaudiya Math und Prabhupada. Sanatana Goswami speaking, Krishna Bhakti Sudhapanat Deho Dvaika Visriti. Krishna Bhakti Sudhapanat Deho Dvaika Visriti, sagt Sanatana Goswami. So long as our material conception there, material field,
Solange wir ein materielles Konzept haben, materielle Gefühle, kann man nicht wirklich den reinigen, heiligen Namen chanten. Die ganze Welt denkt, dass Bhajan eine Art von Spiel ist. So, warum spricht man nicht über die absolute Wahrheit? Es ist eine Art von Spiel heutzutage. Bhajan play, we can play. It's not play. Be serious about bhajan. Sondern wir müssen ganz, ganz ernsthaft sein. Das ist das Wichtigste. Aber solange unser Herz kontaminiert ist kein klares Konzept über Bhagavad Dharma, dann kann man auch nicht den wahren heiligen Namen chanten. Solange unser Körper und Geist und all das, was mit dem verbunden ist, if I'm going to start one society, I'm always busy about profit and loss account. How I can get some name, fame. I don't need your garden. I don't need your Babaji Maharaj sagt, er braucht keine Girlanden von uns, er braucht keine Dakshina oder irgendwas. Er will nur, dass wir hören, zuhören und das auch nachher praktizieren sollen. So long as we have our material concern, material feelings, body related thing, all, then there is no possibility we cannot do Priya Harika. Solange du immer in materielle Gefühle und materielles Dasein schwenkst, nachher hast du nicht wirklich die Möglichkeit, Bhajan zu starten. Das ist ein Scherz dann. I choose this because right from the beginning, what kind of gradation, gradually, what is bhakti, who is Bhagavatam zeigt ihm all die Stufen auf, wer Bhakti ist, was der Standard ist von Bhakti und so weiter, aber das spricht Sanatana Goswami. Aber die meisten wollen es nicht hören, weil sie beschäftigt sind mit sich selber. Krishna Bhakti Sudapana Deha Taika Vismite Te Sampancha Bhautika Deha Bisachirannita Rupada. So, das bedeutet, dass die was hören und mehr hören. Yatha yathatma parimejyate asau matpunna gatha savano vidhani tatha tatha pashyati vastu suksham chakshusaiva anyana samprayuktam. Who is going to hear? Harikatha is not story. We can hear, we are enjoying Harikatha. Harikatha ist keine Story oder Geschichte, was man okay, man hat halt Zeit, dann hören wir das ein bisschen an oder irgendwie sowas. Harikatha ist wie eine Operation. Es soll uns einen Kick geben, dass wir aufwachen und umdenken und unser Leben ändern. It is written, yatha yatha atma parimejyate asau. Yatha yatha, according to the degree of your, hearing of Harikatha. Yatha yatha atma parimejyate asau matpunna gatha savana. Bhagavan speaking. According to your tenacity, of Harikatha, you go on hearing Harikatha. According to your hearing, and digestion of Harikatha, you can develop your pure darshan. Je nachdem, wie wir die Harikatha verdauen und verkraften oder halt, desto dementsprechend ist dann das Resultat. Man kann nicht einfach sagen, oh, man hat Einweihung genommen und das und das. Was bedeutet Diksha? Das muss man als allererstes wissen. First of all, be sure it is Bhagavad Dharma, is Mahabhagavad, be sure. Before thinking it is not a matter of joking. We are puppets on a chain by mind. Wir sind wie Puppen auf Schnüre, was bewegt werden von der halluzinierenden Energie. Solange wir gerade tanzen und alles Wissen haben, die wir gaben, sind Underground, wie kann man dann überhaupt Bhajan anfangen?
clear discussion. You can take So Bhagavad Gita erklärt er auch schon, zwar ja jetzt, aber die meisten sind ja nicht interessiert in die Bhagavad Gita. Die wollen ja Manjaris und Sakhis werden. You ask yourself that you have developed the program today or not yet. Als erstes muss man sich selber fragen, hat man bis heute wirklich die Virgan, Sambandhagan? So dann, wenn man das versteht, dann versteht man sei Winzigkeit in dem man steckt, in dem materiellen Körper, was gemacht ist aus Stuhl und Urin. So, in was für einem Zustand sein wir, was für Position haben wir, was zu sagen. Und so ein winziges Partikelchen in die ganzen Universen. So diejenigen, die was sich den Guru und Vaishnava wenden, deren Lebensspanne, die wird auch verringert. Und du wirst vielleicht, du veränderst dein Gesicht, es veraltert und schaut grausiger aus. Dharma, general dharma, what you have been following, all gone. Bhagavad Dharma is surely not following. If Bhagavad Dharma, then no jealousy cannot come. That's why I speak. So, wenn man dem Bhagavad Dharma folgt, dann kann auch kein Neid aufkommen. Das ist nicht möglich, dann kann man keinen anderen kritisieren. Maybe senior, my grandmother, grandfather, all big, aged, men, they are going to bless me. All blessing, their power, all can go down and down. Auch die ganzen Segnungen verliert man von den älteren Personen, die was uns segnen, wenn man Vaishnava kritisiert. You can check up and understand that they are aparadhi, great offensive. Also wenn das enorm vorkommt, dann versteht man, dass der schwere Vergehen begangen hat. According to your Harikatha, whatever Harikatha, how you are hearing Harikatha, how you are existing, according to that you can develop your find the... Je nachdem, wie wir die Harikatha verstehen, dementsprechend kann man unseren Darshan entwickeln. In Indien gibt man die Kinder, auch Babaji Maharajs Mutter, den Kajal auftragen. Das ist so schwarze Farbe, was dann bessere Sichtweise gibt. Das ist gut für die Augen. So, und das ist genau so mit dem, desto mehr man hört von der wirklichen Quelle, versteht man die Dinge, was in Verbindung stehen mit der transzendentalen Welt. You ask yourself what kind of Dibbogyan you have developed. You are still not feeling enjoyment in bhajan. So, man muss sich selber fragen, was für die Virgan man erreicht hat. Wenn man eben noch immer nicht sich fröhlich und wenn man aufblüht im Bhajan. Common sense they are losing. Dibbogyan. Kandogyan holo na. In Bengali you speak, Kandogyan is not there. How they can get Dibbogyan? So bei den meisten ist das normale Wissen gar nicht da, so wie ganz zu schweigen dann vom spirituellen Wissen. Die meisten werden schlussendlich grüne Bananen essen müssen. Weil das ist alles nicht der Weg, wie aufgezeigt ist von Bhaktivinoda Thakur und Srila Prabhupada, die sind nicht gefolgt, die folgen alle ihren eigenen Weg. So, wer kann Brihad Bhagavatam wieder verstehen? So you see, the point I say, but actually Sanatana Gosai
giving this conception to us that Krishna Bhakti Sudapana. Sanatana Goswami sagt uns, Krishna Bhakti Sudapana, dass er Krishna Bhakti dann wirklich alles vergisst, sei körperlichen, alles was mit dem Körper zusammenhängt, es wird vergessen. So dann startet wirkliches Bhajan. Prabhu, it is my request, better you can keep me inside a cage and set fire all around. Better you can So Srila Rupa Goswami sagt, bitte halt mich lieber auf in einem Ring aus Feuer, als wie mit materiellen Leuten. allow me to stay with some material man. Please don't allow me to stay with a material man. Hello. Mukunda vimukho jano sangvasa vaishasam. Mukunda vimukho jano sangvasa vaishasam. I feel very bad, Prabhu. I can die. You can better allow me. Baram hutavah jala panjarantar avasthiti. Baram hutavah jala. Baram hutavah jala panjarantar avasthiti. Better you can keep me inside a cage and set fire all around. Then also I can So hear. besser setz mich in einen Kreis aus Feuer. Das ist angenehmer für mich als für die Gemeinschaft von materiellen I Leuten. did not see their face. Bitte segne mich, Bhagavan, dass ich nicht deren Gesicht sehen muss, Those who are going to make compromise with Sutta die was Kompromiss machen wollen mit Shuddha Bhakti. I would like to see their face. If you have your power means if you are that kind of position to hear Harikatha, go on here. I don't like to meet with anyone. I know nobody like to accept this Shuddha Siddhanta. So die wenigsten wollen das Shuddha Siddhanta There is no akzeptieren. shortage of money. There is Es no gibt shortage of heutzutage position, kein- no shortage of temple, no shortage of in the name of temple. Oder was fehlt uns? Geld fehlt uns nicht. Ansehen, wir haben alles, aber Bhakti fehlt. This seva we like. We like to do this seva. This is so our generation going to be finished. All our future generation. We are busy with money, fighting with each other. So die ganzen- prove that Maharaj speaking life. Generationen, die nachkommenden Generationen, die werden dann schlussendlich, wir versauen es denen sozusagen, weil wir beschäftigt sind mit verschiedenen Macht, Ansehen, Geld und so weiter. At least allow Harikatha to go on. You can do whatever you like. Nobody going to stop you. We don't need temple. We So, need no temple. wir brauchen nicht so viele Tempel. Temple Was nützen die uns? Die stehen alle leer. Da ist kein Harikata, kein Sadhu. temple, there is no pure sadhu, that means there is garbage. Wenn im Tempel kein reiner Sadhu ist, nachher bedeutet das, dass das Abfallplatz im Endeffekt ist. Temple is only possible by the mercy of Nityananda Anantadev. Ein Tempel zu etablieren ist nur möglich durch Nityananda Prabhu's Kripa von To Anantadev. agree, Prabhu, we can make one temple. Also man kann nicht einfach so hunderte von Tempels machen, nur weil man Geld hat. Okay, da macht man Zentrum, da macht man das. There is no sadhu. What temple can do? Eh? If there is So wenn kein Sadhu im Tempel ist, nachher ist es Gaudiya sadhu is mobile Gaudiya man. ein Körper wie ohne Seele. Sadhu is mobile Gaudiya man. So die Gaudiya Sadhus, die Gaudiya Vaishnavas, das sind mobile Tempel, die können überall hingehen Then Gaudiya Math can appear there. und dort kann sich der heilige Tempel, die Gaudiya Math dann manifestieren. So das ist, blind, you cannot see what is going on. aber Leute sind blind. A sadhu, pure sadhu can go anywhere. Reiner Sadhu, ein wirklicher Sadhu, ein echter Sadhu, es ist ein mobiler Tempel, der kann überall hingehen und Tausende von Seelen befreien. Jagannath Das Prabhuji Maharaj ist ein reiner Bhakta, ein ewiger Geweihter, ewiger, enger Geweihter von Bhagavan. To prove that Bhagavan can do everything.
We are not going to ask Bhagavan, do this, Hare Maharaj. All garbage, all different kind of pratishtha, the whole time can go ahead, lok vyavahar, human dealings. Whole day can go ahead. Whole day, phone, telephone, this, that, whole day gone, public dealings. I am busy with public. Harikatha they you hear. You hear Harikatha. Public dealings, all gone. Whole day and life gone. I am like monkey thinking, I am like monkey thinking, I have done a lot of bhajan. If there are a lot of bhajan, what is the realization where? Where gone? Realization when gone? Bhajan means realization. We like to hear realization. So wir wollen Hear realization, not lecture. Realisationen, keine Lecture. We like to hear realization. What kind of direct realization? He has received from his Gurudev out of his exclusive Was für direkte Realisationen hat man gekriegt von uns, von dem Gurudev? Und wenn das dann weitergeben wird, an dem sind wir interessiert, nicht an irgendwelche Lectures. Jagannath Das Babaji Maharaj eines Tages geht in den Wald, eines Tages mit Bihari. Und Bihari sagt, in Balkram, da soll man doch zu ein paar Dörfer gehen, wo man Brot kriegen und Chapati und so weiter. Aber du bist jetzt in den tiefen Wald gegangen. Aber Babaji Maharaj sagt, oh, Dummkopf Nummer 1. Spiel auf deiner Mridanga und setz dich hin. Und dann hat der Bihari auf der Trommel gespielt, auf der Mridanga. Und in einer halben Stunde ist alles gekommen. Chapati, Milch und so weiter. Wer hat es gesendet? Wer hat Milch Madhavendra Puripad gesendet? And Madhavendra Puripad not asking anything. Bhagavan Krishna going to take milk for him. Madhavendra Puripad, für ihn, Krishna hat selber Milch gebracht für Madhavendra Puripad. Money power is that. I have money power. I have money power. At the time of your death, you can take all bank account, all property, everything you can go. And take with you. Die meisten sammeln sich Geld an und die denken sich, dass sie das dann mitnehmen können in die nächste Welt. So Bhagavan kann sich um alles kümmern von uns. Madhavendra Puripad war komplett in das Kindchen bhakti, er hat nach nichts gefragt. Aber Bhagavan hat ihm alles gebracht, was er braucht hat. Ultimately 10,000 cows were donated to Gopalji Maharaj. It is by the desire of Schlussendlich sind 10.000 Kühe gespendet worden zum Gopal Raj. So, wenn Vaishnava Pratishtha in mein Leben kommt, ist es okay. Wenn mir Leute kritisieren, ist es okay. So, mit dem soll man nicht beschäftigt sein. Ob einer die kritisiert oder lobpreist. Materielle Dinge, die können in der und der Form auftreten. So, das heißt nicht, dass mir einer lobt, dass das dann nicht materiell ist. Es ist genauso materiell wie kritisieren. So alles soll man sehen. Es Atva Gyan Tattva. So die meisten Leute, die glorifizieren auch Prabhupada verbal, aber dass sie wirklich den folgen, es kann also wirklich interessiert. Wenn man wirklich die Zeit wiederbringt, die Lehren von Mahaprabhu, durch die Hilfe von Prabhupada und Bhaktivinoda Thakur kann man genau die Lehren kriegen. But one shortage is there, that we are not going to, see our future generation who can protect and preserve the flame, also wir schauen nicht darauf auf die nächste Generation, die was das heilige Licht sozusagen weitergeben kann.
Harikata ist wie eine Flamme, ein Feuer, eine Flamme, was dein Körper berührt. Und du fühlst was. So, du kannst dein Herz verändern durch die Harikata. Und gib dein ganzes Leben für das. Jump into the fire, enlightened by Chaitanya Mahaprabhu and Siva Sankara are protected and preserved by Bhaktivinoda Thakur. Prabhupada, why not? Guru Bhata? How I can go against them? Traitor? How I can go against them? I can go against my Guru Maharaj? How I can go? How it is possible for me to go against? So this way you see, Krishna Bhakti Sudhapana Deho Dahi Krishna Bhakti Sudhapana. When we can forget all about our body and body. Wenn alles vergessen wird, alles körperlich bezogene, durch das Hören und Hören von Harikata und Seva. Tesam Panchabhautika. Externally we can see they are having 5 elements in their body. Extern sieht man, dass deren Körper aus 5 Elemente besteht, aber Sanatana Goswami sagt, okay, das ist extern, das schaut so aus, aber in Wirklichkeit ist Satchidananda Rupa, dein Körper ist transzendental. Yes, follow. We have no duty. Our Guru Bhargava teaches. So unsere Guru Bhargava, die sagen uns immer wieder, wir haben keine andere Pflicht als wie Harinam Sankirtan. Wir haben nichts anderes zu tun. In the name of Haribhajan, if I can get some billions of dollars, what problem is it? Both I can do. No. Haribhajan is totally separate. Back in, null and void. At the time of death, your hand is back end, null and void. You'll have to leave this world. So, zu der Zeit des Todes ist unsere Hand und die kann nichts halten. Also, deswegen soll man darauf achten, dass man spirituelles Wissen mit unserer spirituellen Hand halten. Das kann man mitnehmen. Alles andere ist nicht fassbar. Man kann nichts fassen mit der Hand am Zeitpunkt des Todes. Wir haben keine andere Aufgabe als wie Harinam Sankirtan. Aber vor dem muss man eben Sambandha Gyan geben. Du kannst ohne Seva kannst du nicht Sankirtan. Harinam kann nicht tanzen auf unserer Zunge ohne Seva. Param Vijayate Sri Krishna Sankirtanam. Das ist der Slogan von der Gaudiya Math. We'll have to die, life after life after life, we'll have to do Sankirtan. We are not going to hear you. So Leben für Leben wollen wir uns in das Sankirtan-Feuer begeben. After understanding Nam Sarup, developing relationship, after knowing Nam Sarup, personal Sarup, Mohu Iva, developing nachdem man versteht, die Beziehung wärmer sein mit der Gaudiya Math. Leute kommen zum Srila Bhakti-Purma Goswami, zum Guru vom Babaji Math. Und haben gesagt, oh, ich kann nach Amerika dorthin gehen und das predigen. Aber dann hat er gesagt, was kannst du predigen? Du kannst Leute abzocken, bleib besser da und mach Bhajan. So Prabhupada sagt, bevor du predigst, stell dich selber vor den Spiegel und schau deine ganzen Unreinheiten im Herzen an. So versuch dich zuerst einmal zu reinigen, bevor du predigen gehst. Bevor du predigst, predig vor dir selber. Who permit you? What is authenticity? We are going to see everything as per
Wer gibt uns die Erlaubnis zu predigen? It is in Chaitanya Chaitanya. So wir sollen alles sehen in dem We like to find a Standard, was gegeben worden ist von Swarup Gosai. according to the standard set Nach dem by Standard oder an dem Standard müssen wir uns halten. Swarup Gosai. Prabhupada doing accordingly. Prabhupada doing in total. Prabhupada going to follow Swarup Gosai. Bhaktivinoda going to follow Swarup Gosai in total. So Bhaktivinoda Thakur folgt Swarup Gosai vollkommen. Srila Bhaktisiddhanta genauso. So wenn die nächste Generation nicht mehr folgt, was passiert dann mit der? And the rest, we are trying our best, and the rest lie with you. Jiva, all Satantra, they have a liberty. So die Jivas, die sind Swatantra, die können We can try our best. den Weg einschlagen oder den Weg. Man kann nur unser Bestes geben und versuchen, We can do. sie in die Linie zu bringen. And Harinam In dem Bhajan, Shrauta Banta. those who are doing Harinam Bhajan, Prabhupada speaking, Prabhupada giving some points. Those who are interested to Nam Bhajan, Prabhupada sagt, diejenigen, was interessiert sind in Nam Bhajan, Harinam, first of all, you should believe sollen als your allererstes Guru Vakya, what Gurudev told. einen vollkommenen Glauben haben im Gurudevs Worte. Preserve and protect the glories of Gauriya Gurudev You are not to sagt, obey. Prabhupada speaking. Once being asked by one young die man, Gaudiya Math aufrechtzuerhalten und die Würde why you are speaking that only Gauriya can deliver? weiterzugeben, das ist die Aufgabe. Diejenigen können wirklich Harinam tun. Why not? Prabhupada speaking, do you think there is other? So gibt es eine andere Gesellschaft oder eine andere Gemeinschaft, dass wir die ausgewählten, das ausgewählte Team, was selber gesendet worden ist, von Bhagavatam. So Leute fragen, oh warum nur die Gaudiya Math, warum nur durch die Gaudiya Math kann man zu Gott führen? Aber wenn Gott selber die Leute erwählt hat, das Team erwählt hat, nachher, was kann man dann noch sagen? Especially when Bhagavan going to send a team of his seva, selected team. Prabhupada Bhagavan hat ein auserwähltes Team gesendet. They are selected. Bhakti Brahma Puri Goswami, Shridhar Maharaj, Prabhu from German. Sadananda Prabhu vom German, auch wenn er Geburt genommen hat in Deutschland. But he was a personal associate of Aber er war ewiger Geweihter von Prabhupada. Prabhupada hat selber gesagt, dass er ewiger Geweihter ist. We cannot expect from big preacher. Never. Thousands of lives they will have to wait to realize this kind So of Tausende this kind von of things. Leuten. But Sadananda Babu, we are going to project. It is our target. We are not selfish. We are not selfish. You cannot prove we are selfish. We are going to publish every day about big Vaishnavas. So es We are werden writing their stories so that immer whole world can know. viele Dinge verbreitet und aufgezeigt von große Vaishnavas. Exalted big Was eben für exzellente Vaishnavas in der They Samba. can know, come to know. We are publishing almost every day. Sadananda Babu writing. You can go mad if you go there and you are going to so many writings, so many, writer. You go and see. I am speaking lie or, what I am speaking. So selected teams, selected by Bhagavan, Nityananda, they are coming in Gauriya society. Where you are coming? So ein auserwähltes Team ist gesendet worden von Gott. Die haben ihr komplettes Leben gegeben für Prabhupada. Their life is dedicated, whole life. Madhav Goswami Maharaj, oh, they are giving their life. And so Madhav Goswami Maharaj, und die sind alle nur in dem Dienst von Prabhupada für die Gaudiya-Mission. That is your standard. Aber wenn jetzt da wäre, was gegen die Worte sagt, nachher, Tesam Panchabhotik Dehopi Satchidananda Rupata. They are all transcendental body of pure Guru Vishnu. Don't try to criticize them. To understand devotion, devotee, devotional practice, everything. Bhakti, Bhakta, Bhagavan, understand. Bhakti und Bhagavan zu verstehen. Sanatana Goswami took trouble to compile this Brihad Bhagavatam. Sanatana Goswami hat sich angetan, das Brihad Bhagavatam to the best of my ability, by the mercy of Gurudev and Guru Varga and Prabhupada,
Shyamdas Babaji Maharaj versucht auch sein Bestes, how long, how far I can. das eben wiederzugeben. Here to this day, last day, yesterday, I was discussing So gestern that ist über das gesprochen worden, Sukham Sanveshya Devam Tvam Sagriham Gantum Uddatam Durat Sri Nana Rodo Drishto Thito Muni Samayataha. Muni Samanya, society of sadhu. Durat Narodo, that after watching that devotee, nice devotee, that Vipra is going to arrange a nice festival at the bank of Triveni Sangam. After that, finishing everything, I already told I am not going to speak again. You know, final touch, after taking permission from all the sadhus, they are finally going to give all prasadam to beasts and birds, everything. so gestern hat er eben das besprochen von dem Brahmana und es kann jetzt nicht mehr alles wiederholen, aber schlussendlich ist dann alles noch verteilt worden zu den ganzen Tiere, Hunde und so weiter. Und nachher ist Narada erschienen und hat gesagt eben, oh, was für große Devote das ist, der hat die Barmherzigkeit vom höchsten Herrn erreicht. Naraji Maharaj stand up and going to run and reach the man and speaking with, full enthusiasm. Und der Brahmana ist dann nach Hause gegangen und jetzt läuft ihm Narada Muni nach. Repeatedly speaking, Mayam, he is the right person who is enjoying Kripa of Mahavishnu. Ayameva Mahavishnu, Priyaniti Muhur Brahman, Dhavan, Gatanti Ketasyo, Vipranda Shedam Avibrit, Viprandesho Antike, Ajat Vipro, in front of him, Naraji ran and reached and speaking, oh, he is a great sadhu, he is a devotee of Mahavishnu, Ayameva, surely, definitely, he is a great sadhu, no doubt in it. Because Naraji Maharaj speaking, Sri Krishna Narada glorifiziert den Devote. Oh, was für große Devote. Loke Bhikkhapayan Vyaktam Bhagavad Bhakti Lampata. It is our duty, try to learn one secret thing. Try to learn one secret thing. So, da gibt's was zum Lernen jetzt, was Geheimes. If we know one sadhu, pure sadhu, Wenn wir wissen, dass ein reiner Sadhu irgendwo in der Welt ist, wenn wir verstehen, das ist ein reiner Sadhu, er will keinen Kompromiss mit Shuddha Bhakti machen, er will wirklich nur Saraswati Thakur folgen, wer auch immer der ist, ganz egal, von woher der kommt, dem muss man Ehrerbietungen darbringen. If I find one point you will like Sadananda Prabhu, I like to take whatever was of his. Ganz egal, ob Sadananda von Deutschland gekommen ist. Es ist so ein großer Devote, so von dem kann man das Fußwasser trinken. Und er will von ihm Staubpartikel. Oh, excellent philosophy. So, das ist eine exzellente Philosophie. He is speaking all different kind of soft behaviors, all different kind of activities of bhaktis, soft behavior, society, everything can be there. But you will have to identify whether it is being done on behalf of Prabhupada or not. Bhakti Siddhanta Saraswati Prabhupada or not. Sometimes we are going to show sweet behavior, sweet talkings, donation, we are going to perform different spiritual activities externally. So manchmal verfolgt man spirituelle Aktivitäten extern
and speak, you are doing all rubbish. Aber Srila Prabhupada kann uns schlussendlich ertappen, Ideas there. wie und warum wir das gemacht haben, weil wir schlussendlich Namen und Position wollten. Das ist nicht für die totale Zufriedenheit von Guru und Vaishnava. From the track of Prabhupada, Bhakti Siddhanta. Why you are deviated? Why to make a new opinion? You are deviated totally. Be careful. Bhagavad Bhakti Lampat, Naraji Maharaj is very, full of joy all the time out of his ecstatic feeling. Bhagavad Bhakti Lampadaha. You see, you try to follow in your own life. I also do myself. When I find some secret devotee, some devotee secretly doing bhajan, it is my duty, I go and catch him and bring in front of public so that they can get benefit. Like the case of Prabhupada, Vimala Prasad. Our Bhakti Vilas Chitta Goswami Kunja Vihari Vidyabhushan is the seva, first seva. Kunja Vihari Bhakti Vilas Chitta Goswami Kunja Bhushan, was one officer of GPO, General Post das Office, war Offizier von dem Post Office zu der Zeit von den Briten. When he meet with Prabhupada, came to know he was Grihastha. So, er war Gehasster zu der Zeit. Every day, when Ultadeni Junction, one number Ultadeni Junction, rented, Und das in der Ultra Danga Number 1, die Wohnung ist gemietet worden. the rest that time Der hat dort die Miete bezahlt. now costly. That time he used So to zu der Zeit war es sehr billig und er hat auch Prasadam organisiert und so weiter. Und and Prabhupada used to das Pranami, was gekommen ist, er hat alles organisiert und Prabhupada hat geschrieben und gelesen und Harikatha gesprochen. Why I am going to quote these examples? Why? So, warum sagt er das Beispiel? I like to show. Kunja Vihari Vidyabhushan, Kunja Bihari he was Vidyabhushan, Prabhupada. First of all, he started bhajan in Mayapur secretly. zuerst hat Prabhupada im Geheimen Bhajan angefangen in Mayapur, aber er hat gesagt, na Gurudev, na Gurudev, You have to go in front of public. du I musst don't like, no, you have to go. vor die Leute gehen, du musst vor die Leute gehen, ansonsten, warum bist du in die Welt gekommen? Forcefully take Prabhupada to Calcutta, Ultadeni Junction. This is called sadhu. If I know among you one pure sadhu there, surely, I promise you, if I come to know, I can catch you and bring you in front of public. You see, is a nice devotee. So er sagt, wenn er wirklich ein reiner Devotee da ist, nachher will er dann sich ergreifen und schnappen und aufzeigen, oh, so das soll nicht im Geheimen gehalten werden. So wie zum Beispiel Kanopriya Goswami, der was für die letzten 70 Jahre in der Chaitanya Math lebt. Excellent sadhu. Ganz eine große Persönlichkeit. You cannot speak English. Er kann nicht Englisch, aber er ist der erste Schüler vom Santa Goswami Maharaj. There in Chaitanya Math for a long time to speak Harikatha. There also same problem arise. When I speak about Prabhupada and talk, they become discouraged. So, auch Babaji Maharaj hat in der Chaitanya Math angefangen über Prabhupada zu sprechen, aber openly speaking, I love it very much. So if I find Sridhar Goswami Maharaj, Keshav Goswami Maharaj, if I find you are nice sadhu, I can expose you. So Sanatana Goswami going to give indication. There should not be any jealousy. so, es soll kein Neid da sein, das will er damit sagen. Diejenigen, die echten Sadhus, das sollen an die Öffentlichkeit kommen, die sollen aufgezeigt werden, was für extra Persönlichkeiten das sind. They were always ready to accept all secret Siddhanta of Bhakti Siddhanta Saraswati Goswami Dev Prabhupada. Follow. Gaur Govinda Swami Maharaj, Narsinga Maharaj, they all used to come always in front of Prabhupada. Gaur Govinda Maharaj, Narsinga Maharaj, My Guru die Maharaj. sind auch immer zum Bhakti Pramod Puri Goswami, zum Sridhar Maharaj, die waren immer interessiert They never wanted in reine Bhakti, die wollten das niemals verstecken. to deliver now coming soul.
We are writing all exactly what Prabhupada wanted to say. So wir schreiben genau das exakt wieder, was To Prabhupada speak all what Prabhupada wanted to speak, all Prabhupada told, Bhaktivinoda Thakur told, they wanted. geben wollt. So not that So die geben das genauso weiter. you are coming here, he is coming here, not that, no enmity. There should not be any Es ist nicht so, damit der Politik draus gemacht werden muss. Oh, der kommt von da, der kommt von da, sondern they don't like to cheat, so why not I can expose their name? What wrong in it? einfach die Even I Leute, suppose was in Siddhanta Virothi, I cannot allow you. No, don't go. Oh, Maharaj is very famous. No, don't go. die Leute, Don't was sit down. wirklich interessiert sind in Bhajande, sollen That's why Bhagavad Paramara- nach außen, deren Persönlichkeit soll aufgezeigt werden. Aber und man kann ja deren Namen sagen, aber wenn jetzt andere nur auf falsche Siddhante schreiben, so dann muss man sagen, geh nicht dorthin und lese nicht das. Follow what I say. So this is the Siddhanta we learned from Naraji Maharaj. So das ist, was wir lernen von Narad Goswami, von Sanatan Goswami. Like old Kishore Baba. So wenn ein reiner Sadhu auf der Welt ist, ganz egal wo, der muss einfach an die Öffentlichkeit kommen. Dem muss es ermöglicht werden, dass er zu allen sprechen kann, weil er jedem einen Benefit geben kann. You try to get their association, try to get advice from them. You try, it is my request. You can go, irrespective of caste and creed, party, kala, section, attitude. No, you can go, meet them, take payment, pay dandavat pranam to them, you can get. Better you don't come to me, I am not sadhu. This way, Sri Krishna Paramat Krishna Kipaya Bhajanam Janam Loke Bhikkhapayan Vyaktam Bhagavad Bhakti Lampataha. Naraji Maharaj wanted to expose the name and activities, pure activities of bhakti of that Brahman Vipra in front of public. He is speaking openly. Come on, see, he is a very, So very Narad, der Mahavishnu. zeigt ihm das Beispiel. We have to Weil er ihm gesagt hat, oh, schau, was für große Devoti das ist, was für große Devoti das ist. Jealousy. Aber wenn die Leute sagen, na, geh nicht dorthin, das ist Neid. Why I cannot speak? I can speak very nicely. Bhangu Sima, Dio Sadhu, Titu Sima. Why? Nobody going to put pressure on me that you will have to confess that he is sadhu. No amount of pressure, no amount of donation can change my heart. Even I can die, but still I cannot change my Siddhanta. Be careful about it. So Sri Krishna, Paramat Krishna Kipaya, Vajanam Janam, Loke Bhikkhapayan, Vyaktam, Bhagavad Bhakti Lampadaha. Bhagavad Bhakti Lampadaha, Naraji Maharaj is always enjoying, is going to shout and So Narada Muni, der schreit ihm und glorifiziert, der ruft er glorifiziert den Devoti von Vishnu. So die Devotis soll man glorifizieren. Und er hat jeden gesagt auf der Straße, all der ganzen Versammelten, was für große Devote das ist. What Narada speaking? Mahana Viprenda Krishnasya Mahananugraha Bhajanam Jasyedasam Dhanam Dravyam Audaryam Vaibhavam Tatha Sadharma Padakam Tacha Sarvameva Mahamati Drishtam hi sakshat asmabhir asmin stirtho bare adhuna. This topmost pilgrimage is the king of all pilgrimages. Allahabad is a confluence of three rivers, Ganga, Yamuna, Saraswati. At the bank of this river, what kind of bhakti anushthan, function of bhakti you have shown to us, how I can forget? Bhavan, you, Viprendo, you are topmost Vipro, Krishna so Mahanugraha, you are the topmost candidate of Kripa, Patra, of Mahavishnu.
Krishnasya. The So speaking Narada sagt, du bist das Kipapatra Mahavishnu in general speaking, all Krishna. von Mahavishnu, so und der glorifiziert ihn weiter und weiter. Jasidasam. Jasidrisham. Dhanam, Dravyam, Audarjam, Vaibhavam, Tatha. Sadharma, Padakam, Tacha, Sarvameva, Mahamate, Drishtam hi Sakshad Asmadhir Ashwin Tirtho Bare Odhuna. At present we watch everything. How we can conceal? We watch everything. Oh, so nicely. You are doing all, so nice, You are distributing prasadam, full of bhakti, you going to this and give offers. Sag ihm, oh, du verteilst das Prasadam, du verehrst das Salakam Shila und gibst jedem sogar das Prasadam in die Tiere, in die Hunde und Katzen und so weiter. Oh, you are a great devotee. Und der glorifiziert ihn, was für große Devote ist. Vitat vareno tenokto nonu idam samhamani swamin kinmai krishnasya kripa lakshanami mikshitam. After Naraji Maharaj speaking this kind of glory in front of that Vipra, he feels sorry. This is Und der Brahmana hat sich dann wirklich schüchtern gefühlt. Der Sadhu kann nicht wirklich sagen, oh, er ist ein großer Sadhu, er ist so gut und das und das. Ein Sadhu, der will sich immer zurückziehen, der gibt jeden anderen Respekt, aber will nie selber Respekt für sich selber halten. It is a system. So naturally, when Naraji Maharaj will be glorified, that Vipra will feel very sorry. Oh my God, don't speak like that. Don't speak like that. No. I have done no bhakti. What bhakti I have done? Der Brahmana sagt ihm, na, ich habe gar kein Bhakti in meinem Herzen. Was für Bhakti, wovon redest du? Swamin, Kinmai Krishnasya Kripa Lakshanamikshitam. What kind of Kripa you have seen inside me? Oh my God, don't speak like that. I can die. Because this Vaishnava, they don't like to take So Vaishnava, die wollen keine Pratishtha, keine Verheerung. Die wollen andere glorifizieren. Aber die wollen nie für sich selber Ruhm und Anerkennung. You have to be careful. Not that false sadhu is there, Prabhupada cannot allow. Prabhupada can invite material people from outside, give some honor to them. Prabhupada hat auch materielle Leute eingeladen und hat ihnen Ehre dargebracht. Und in deren Herz hat er dann das wirkliche Siddhanta gepflanzt, sozusagen. So für das wirkliche Predigen ist Prabhupada bereit gewesen. Ganz egal, ob ihm die Leute gehasst haben oder gelobt, so, er hat immer weitergemacht. Shyam Das Prabhupada genauso, den kann keiner stoppen, mehr und mehr oder immer über Bhaktivinoda Thakur und Prabhupada zu sprechen. How I can say he is a big speaker, big preacher. Whereas this kind of condition is not fulfilled, is not is going to. So wie kann man sagen, dass einer ein großer Prediger ist, wenn er nicht Trinada Birsanitschana ist? Wie ein Baum zum Beispiel. And he is not going to confer honor to others, not going to give like to preserve honor for himself. Dort ist, Swamin Kinmai Krishnasya Kripa Lakshanamikshitam. The Narad Aham Bayakaha Konu Swang Datum Sakanomi Bhakya Vaibhavam Bhatate Kinmai Bhagavad Bhajanam Kutaha. Ho Viddarbar Narad Muni. Naradji, when Naraji had Vipra, that Brahman going to speak, after hearing this statement, after hearing this
this statement from Naraji Maharaj, after hearing the statement from Naraji Maharaj, he was feeling disgusted. Oh, very feeling sad. And that Viprabha, Narad to Bolen, he is Swamin, going to speak to Narad, he is Swamin. What kind of symptom you have seen in me? Kipa Lakshan? What kind of symptom of Kipa, of Krishna, you have seen at all inside me? Oh, what all you are going to glorify me? I am not at all a right candidate. No, you cannot speak that way. I feel shy. But all you are going to speak, like I can give you a reminder. When all excellent, big exalted devotees, Parshad of Prabhupada, glorifying Prabhupada in Abhivaptiti day, appearance day, Vyasapuja day, they are going to glorify Prabhupada. After that, Prabhupada going to conclude. So Prabhupada, wenn verehrt worden ist, in Vyasapuja von allen großen Devotees, sagt er zum Schluss, oh, ihr all, mein Guru war in Wirklichkeit seine Schüler, aber Prabhupada sagt, what all different kind of glorification they are putting in front of you, I am not a fitting candidate for that. ist die Glorifikation, was sie machen, sagt Prabhupada, dass es nicht, die geben mir Ehre, aber ich akzeptiere das nicht, innerlich, sagt er. So, das ist eben so mit den Devotees, dass sie selber, die wollen sich nie aufzeigen, oh, wie groß sie sein. Und so der Brahmana sagt, was kann ich geben? Ich bin ein armer Mann. Ich habe Donation gegeben, aber du hast so viel gesprochen, aber in Wirklichkeit so was kann ich wirklich machen mit dem? Und wie viel Bhakti habe ich wirklich? So this way the Brahman, the Vipra, going to kill Sai speaking, declare in front of Naraji Maharaj. So auf die Art hat sich der Brahman schüchtern gefühlt. Swamin Kimai Krishna Sakita Lakshanamikshitam. Aham Barako, I'm useless. I'm unfit. Aham Baraka Konu Swan Datum Saknomi Bhakyat. Vaibhavam Vartate Kinme Bhagavad Bhajanam Puta. What kind of bhajan you have seen in me? So was für Bhajan hast du in mir gesehen, dass du mich glorifizierst? I'm going to speak on, I'm going to indicate that Brahman speaking. Oh, Naraji Maharaj, if you like to see excellent bhakti. Das sagt dann der Brahmana, wenn du wirkliche Bhakti sehen willst, nachher, ich sag der Person, zu der gehen kannst. Ich bin ganz ein winziges Partikelchen. So denjenigen kannst du glorifizieren, einen König von Südindien. Der ist voll mit Bhakti. Du glorifizierst mich, aber ich sagte jetzt bitte, geh zu dem König in Südindien und schau dir den sein Bhakti an, seine Verehrung, seine Hingabe. So that Brahman started speaking in front of Maharaj. You like to see Krishna Bhakta? You are speaking glorious. So wenn du wirklich an Krishna Bhakta sehen willst, dann schau nicht auf mich, geh nach Südindien und schau dir den König an. Ich gebe dir die Adresse. In his country, there is every state you can find Devalaya Suralaya.
different kind of temple you can find. Oh, full of temple, countless temples. And sarvato bhikshavo yatro taitikabhyagataha gatadayaho krishnarpitanno bhunyana ramanti sukhinaha sada. What's meaning? In South India, you can go, I can give address, you can go and see that Brahman, then you can understand. Then you cannot feel any inspiration to glorify me, I am nothing, I am a TV show. Kintu dakshina dese, jo maharaj virajate, sahi Krishna kipapatram, jasya dese suralaya. In every step of that country, you could go travel here and there, you can find the king is so pious, so devotee. So, du kannst dort einen König auffinden, der was so religiös ist und der hat überall in seinem Königreich Tempel und verehrt Vishnu. And sarvato bhikshavo yatro taitika bhyagata dayoho, those who are coming to visit this country or different kind of, sadhu santa, sadhu mahatma, those who are coming to visit his country because of his piousness and his holiness. His holiness was very excellent. So naturally, the devotional field there. So all sadhu sannyasi or different kind of guests coming. Oh, those who are coming, there is no shortage of rice and dal, chapati, sweet rice, nothing. All Krishnar Pitanyam Bhunyana Brahmanti Sukhinaha Sada. They are all traveling around the country without any anxiety and tension because no problem. All rice and all prasad. I said Krishnar Pitanyam, be careful. Not rice, dal, chapati. Krishnar Pitanyam, they are going to get prasadam. So all die, was in das Königreich kommen, die kriegen alle Prasadam, überall. Das ist für jeden da, ganz egal, jeder kann dorthin gehen. Es ist alles geopferte Speise zu Krishna und das wird dort verteilt. Dal, Sabji, Reis, Chapati, Paramanna und all die göttliche Speise. I had sadhu annam, very tasty. Krishna Pidanyam Bhunjana, they are taking prasadam without any tension and they are traveling around the country, a very blissful condition. So die ganzen Pilger, die können durchreisen durch das Land und können überall eben das Prasadam zu sich nehmen. Auf ihrer Pilgerreise müssen sich um nichts kümmern. Each and every step Sanatana Goswami wanted to clarify all points. Krishna Pita Anyasya Pavitram Madhurya Adiko Muhyam. Follow. Here one secret point. Follow. Different kind of critical question coming to me regarding prasadam, regarding acharya, why Maharaj speak this. So viele Fragen kommen immer zum Babaji Maharaj und der gibt immer Antwort. Wir wissen von der Bhagavad Gita, dass Bhagavatam alles zu sich nimmt, was von einem reinen Devotee geopfert worden ist, aus Liebe heraus. Vom 9. Kapitel in der Bhagavad Gita, Patram Pushpam Phalam Toyam Jame Makte Prachati Tataham Bhakti. Den Vers. Vishwanath Chakravarti im Kommentar sagt, dass Bhagavan, wenn jemand wirklich aus Hingabe, aus Liebe, Sudama Vipra zum Beispiel hat nicht viel gehabt, wo seine Frau gefragt hat, oh, du sendest mich zu Krishna, aber was kann ich ihm geben, was kann ich ihm bringen? Ich bin ein armer Brahmana. When is wife going to give inspiration to Sudama Vipra? Why not you go to Dwarka to meet Krishna? Well,
you are speaking all the time, I can go, but I have nothing to pay to you, and no donation, nothing, especially he is my friend. It is written in Shastra, when you like to go to friend, So in den Schriften ist geschrieben, wenn du eben zum Freund gehst, zum Acharya, zum Gurudev, you have to carry some dort musst du immer was mitnehmen. Ein kleines Geschenk, Süßigkeiten, Blumen, je nachdem, was für Kapazität du hast. Das ist in den Schriften alles erklärt. Also man soll nicht mit leeren Händen dorthin gehen. Und der Sudama fragt jetzt eine Frau, was kann ich mitnehmen? Wie kann ich dorthin gehen mit leeren Händen? Is 100% sure that there is nothing in the room, inside the room. A very nice Sudhavipura history, and a Harikatha, if I speak, you can go mad. Brahmano Brahma Vitvamo. It is written. Brahmano Brahma Vitvamo. Very nice. So die Story von Brahmana-Vitta ist ganz, ganz schön. Und er hat über das ja schon oft gesprochen in der Bhagavad Gita. So, aber die Frau sagt jetzt, oder sie geht zu verschiedenen Häusern und bettelt dort. Wie Dhura Maharaj ist auch auf Alarm. Ich glaube, der ist jeden Tag betteln gegangen. I also have eaten Bhikshana, Madhupuri Bhiksha. If you do a lot of things, I cannot take. One from Salt Lake, one big rich man, Maharaj, whatever rice you need, we can eat. Maharaj, in Gosala, only me and one, nice sevak staying. We need, I can give. So many people coming, no, I cannot take. I cannot take rice from you. I can give a sacks of, so many sacks of, no, I cannot take. You can give, but I cannot take. I like Madhupuri. Somebody coming with some rice, okay, this rice, okay, I'm very happy. I cannot take your rice. You are a rich man. I can take responsibility to provide all rice. No, I cannot take. You can provide. So Babaji Maharaj auch, der lebt auch immer auf Alarm. Das mag er am liebsten. Er ist ganz glücklich, wenn er von dort und dort immer ein bisschen was nimmt und dann kocht er das und dann nimmt er das zu sich. Er will eines Kindchen Sadhu sein. Er will kein reicher Sadhu sein. So was immer für Kleinigkeiten man sendet oder gibt zum Babaji Maharaj, mit dem ist er zufrieden und er ist glücklich, wenn er Harikatha sprechen kann. So die Frau, die erbettelt dann ein bisschen gebrochenen Reis, nicht wirklichen Reis, der ist schon gebrochen. Wascht den dann und trocknet ihn und frittiert den dann. Fried Rice. Und dann wickelt sie das in ein kleines Stückchen Stoff. Und gibt es jetzt zum Ehemann und sagt, das soll er mitnehmen. Und Sudama ist glücklich. Wenigstens hat er jetzt ein Geschenk, was er mitnimmt. Und er kommt dann und Krishna von langer Distanz sehen, mein Freund kommt. Und er steht dann auf, springt auf vom Bett und mein Freund ist gekommen. Und hat ihn dann umarmt, wie fühlst du dich, komm her, setz dich hin, hast du eine angenehme Reise gehabt. So, der ist nur gegangen, kein Taxi, kein Flugzeug, gar nichts. Ganz.
I'm going to meet Krishna. Krishna darshanam katham sa. So, er war eben innerlich so voller Freude, überwältigend, weil er eben Krishna jetzt trifft. Long time, So lange Zeit hat er nicht mehr gesehen gehabt. And now long days, long time over, how I can meet Krishna and how our Und jetzt meeting can be like sind schon so viel Zeit vergangen und wie katham sa. jetzt ist er voller Vorfreude, wieder Krishna zu treffen. Oh, then when Krishna went to embrace and went to bring by catching hand, oh my friend, come. And Krishna allowed him to sit in the bed where he was sitting. Und Krishna erlaubt ihn, auf dem Bett zu sitzen, wo auch Krishna davor mit der Rukmini gesessen und hat dann seine Lotusfüße gewaschen und hat ihn glorifiziert. So Krishna selber wascht ihm die Füße und zeigt ihm auf, wie wichtig das ist, das Verehren von den Brahmanas. Dann macht er ihm einen gemütlichen Sitzplatz und verteilt ihm Prasadam aus. Oh no, not Sudama, you're very shy. Sudama, people say, So Sudama Vitra ist ganz schüchtern, weil er eben nie in so einem großen Palast war, wo eben Krishna jetzt lebt, in Dwarka. Und er kommt dort mit dem gebrochenen Reis als Geschenk. So. from your house. Und Krishna hat ihn gefragt, oh mein Freund, hast du was mitgebracht für mich? Aber Sudama Vitra hat nichts gesagt zur Antwort, weil er eben schüchtern war. Carefully that packet. Aber Krishna ist Antayami, der innere Lenker von alles, oder weiß, was jeder denkt, und hat dann das genommen aus seinen Rice, Armhöhlen sozusagen, was er aufgehalten hat. Und dann hat er gesagt, oh, das hast du mitgebracht für mich, oh wirklich, danke, danke. Und nimm ein paar Handvoll. No, stop it, it is not up to your standard. Something happened. So ist Krishna. Und die Frau, die Rukmini, hat gesagt, nein, nimm nicht mehr, das ist nicht dein Standard. So. Und das gleiche Raghunath Das Goswami auch in Puri, der hat Reis zu sich genommen und Chaitanya Mahaprabhu hat ihm aus der Hand genommen, das, was keiner mehr gegessen hat, den Reis, was noch nicht einmal mehr die Kühe mehr, den hat er gewaschen und wieder sauber gemacht und dann gegessen. Und Mahaprabhu wollte genau das Prasadam dann auch kosten. So, es hängt nicht davon ab, wie viel oder was mal es kocht und 100 Variationen, sondern mit wie viel Liebe, was für Hingabe der Devotee hat. So, dann ist Krishna daran interessiert, das zu kosten. Don't try to express any jealous mood. Krishna was very satisfied. Krishna was so satisfied, he's speaking, never I get this kind of excellent thing. Because Sudama Vitra out of love, going to arrange this small thing, very, very cheap thing, out of love. So heraus aus Liebe hat Sudama Vipra den gebrochenen Reis hat er mitgenommen und wollte ihm ein Geschenk geben. So das ist wirkliche Bhakti. So, aber wenn Leute auch im Königreich, in Hastinapur, in dem Haus von Vidurama, dort, die haben goldene Teller und alle möglichen von Speisen, aber dort hat Krishna keinen Hunger gehabt. Just get out of the palace and going there and speaking, I'm very hungry. And you are like, just now you're telling them you are not hungry. But now I'm very hungry. Give me something. I'm very hungry. Then Vidurji, a wife of Vidurji Maharaj, actually. Nachher ist er vom Duryodhans Haus, ist er gegangen dann zum Vidura und die Frau oder die Frau von Vidura hat dann ein Bunch von Bananen rausgeholt und hat Bananen Krishna gegeben, weil Krishna so einen Hunger gehabt hat. Und die Frau
going to give the skin die to gibt ihm Krishna dann die and Schale. throw the banana, discard. In the meantime, Viduji Maharaj, Und wirft die Banane you weg. are gone mad. You here, Prabhu, you here? Oh my God, I am so lucky. Oh, you are mad? My wife mad? You are giving skin to Krishna and throwing banana? You are giving skin? Oh, you are mad, you gone mad? Krishna speaking, this is Viduji Maharaj. Krishna speaking. So, Vidura ist dann zurückgekommen und hat gesagt, oh, was machst du da, du gibst die Schalen Krishna. Aber dann haltet Krishna seine Hand und sagt, na, Vidura, ich nehme nicht die Schale und dann nicht die Banane, ich bin hungrig nach der Bhakti. So, das wollte Sanatana Goswami auch in der Brihad Bhagavad aufzeigen. Krishna ist immer hungrig nach Bhakti. Nur das will er. Oh, infinity. Okay, feel. Still, new candidate Krishna expecting new candidate to come and exchange prema, love will exchange with him. Finally, you can see this case with, Gopakumar. I can go and come. It will take long time. How many years it will take, I don't know. And I can live or not, that I don't know. It will take maybe 2, 3, 4 years to complete, This way actually, Vidurji Maharaj, to Vidurji Maharaj, Krishna speaking, oh Vidurji Maharaj, neither am taking banana nor taking skin. Why you are worried? I am taking only prema. Your wife, So, Krishna ist nur hungrig nach giving me Bhakti. so lovefully, watching at my face, and So, Vidurani hat ihm so liebevoll die Schalen gegeben und sie hat sich verloren in sich selber und hat mir durch das die Schale gegeben. she don't know what to give. So, sie hat nicht mehr gewusst, was sie gibt und was nicht. So Stimmung, so Bhava, der hat er gekostet. So macht er nichts draus. Vidur. Don't think, anyway, this way, so you by now you understand that Chakra, Maharaj is, that Brahman speaking. In Dakshin, this in South India, there is one Maharaj, Virajati, he is staying there. So he, Krishna Kripa Patram Jaswadesa Suralaya. He is a very nice devotee, Krishna Kripa Patram. He is the actual candidate of Kripa Patra. So, jetzt wieder zurück zu dem Brahmana, der was ihm gesagt hat, na, geh nach Südindien, geh zu dem König, in dem Königreich. Alle Leute, Pilgerer, was dort kamen, Brahma, Vaishnava und so weiter, Munis und Rishis, alle haben sie die Möglichkeit, Krishna Prasadam zu sich zu nehmen. Now Sanatana Goswami in Tippani writing that Krishnar Pitot Tvat Asho Pavitrasho Madhurjadikam Muyam. Here actually some clarification Sanatana Goswami writing. Well, that king going to offer. But of course that Brahman not going to speak that Sarvabhauma. Sarvabhauma means enjoying sovereignty all over the world. That time actually Yudhishthira Maharaj is Raj Chakravarti. All other kings, they are under the control of Yudhishthira Maharaj. Follow. This way, all Tirtha, Tvaitik, all guests, and those are travelers, pilgrimage men, they are coming, they are beggar or anybody, they are Sadhu Guru Vaishnava, those are hungry, they are going to get a facility.
Krishna with the Anyad Bhojan Kariya. By eating, taking this prasadam, they are traveling all around very blissfully, very happy. So, die sind alle zufrieden in dem Königreich und reisen ohne Sorgen, weil sie überall Prasadam zu sich nehmen können. So, wir müssen über den Standard von Prasadam auch nachdenken. So wie Jagannath Prasadam zum Beispiel, es ist immer rein und das Reinste, was gibt. So man kann sagen, oh, das ist geopfert, aber die Frage ist, ob es Krishna angenommen hat oder nicht. So, auf das hat uns immer Prabhupada aufmerksam gemacht. Das ist nicht, wenn du sagst, okay, das ist geopferte Speise, aber bist du dir sicher, dass das Krishna angenommen hat oder nicht? So heutzutage will keiner den Standard. Den Standard folgen, der was wirklich gegeben ist. So Krishna Bhakti ist eine höhere Stufe. Man kann nicht nur sagen, okay, du sollst das Fleisch essen lassen und keine unzulässige Sexualität und so weiter. Now, Sanatana Goswami like to clarify this point. Krishna with the Annena, well, it is offered to Krishna, and its purity, its excellency, Mahatma Prachanaraja is not clarified. Sanatana Goswami is speaking actually here, everything spoken, but here, one very important point, that king going to offer everything, offered to Krishna, that is actually offered or not. So der König, der opfert es, aber ist es geopfert oder nicht? Wie ist es gekocht worden? Wer hat es gekocht? Wer hat es verteilt? Wenn das Prasadam berührt wird von einer materiellen Person, dann kann man das auch wegwerfen, sozusagen. Aber beim Jagannath Prasadam auch, wenn der Hund jetzt das Essen berührt, kann man nur davon essen. So, Sai Gurudev hat Jagannath Prasadam in das Prasadam geben, weil er gewusst hat, dass sie nicht den Standard halten können. So, er hat dann ein bisschen Jagannath Prasadam reingegeben und dann hat er gewusst, dass es jetzt okay ist. So, wenn Vishaka oder Lalita gekocht hat, und das noch nicht geopfert worden ist in Krishna, nachher Radharani hat es nur gekocht mit den Überresten oder zu sich genommen nur mit den Überresten von Krishna. So this way, here Sanatana Goswami going to keep it secret about the purity of the rice cooked and the excellency of that Mahaprasadam, the secret tattva. I can discuss next week. Finally, I can like to touch this point. I already told how Krishna is bound to take all offered by you, provided you will have to go up to that level. No devotional, but nothing. Every temple, all women cooking, they are worshipping even Salagram, all. They cannot maintain purity. They are everything open. They are maintaining, worshipping, all, everything. Total temple. But in the Haribhakti, there are so many things.
So im Hari Bhakti Vilas sind so viele 100% purity. Dinge She is beschrieben. out of any contamination. She can touch Salagram. She can Mataji's haben auch nicht das Recht für jede Verehrung. So, das ist nicht so einfach. But it is a condition set by Bhagavan in Gita. Patram puspam phalam toyam chobi bhakta prajachati tad aham. So, das Commitment von Bhagavan ist in der Bhagavad Gita, dass er eben sagt, Patra Pushpam Salam. Piduji Maharaj, Sudhar Vipro, and Mahaprabhu also did. So what is the final conclusion? Whatever, if you are poor, you are going to arrange some fruits and flower very carefully, and going to offer. Well, Bhagavan can accept it. Surely Bhagavan can accept it. Surely. I can give example next week when I can discuss. Follow. Narari Sarkar Pit in Katwa. I can show you. I can show you. Raghunandan, how it was offered by Raghunandan. I can speak whole thing to you. This way time cannot permit, time is limited. So you can remind me, give me, or I can remember also. Next week, Raghunandan went to offer to Bhagavan and how Bhagavan accepted it. So, das Beispiel von Raghunandan, das kann er dann nächste Woche mehr erklären. Das ist ein praktisches Beispiel eben über Prasadam, wie Krishna Prasadam annimmt. Patram puspam phalam toyam jomi bhakta prayachati tadaham bhakti upahidam asnami pranyatatmana. If somebody will to offer fruits or flowers or leaf, anything, if out of tremendous bhakti going to offer me, I am not going to pass any judgment what thing is offering me. Without any judgment, without any information, I go on taking, okay, it's out of bhakti. Vishwanath Chakravarti was making this kind of meaning. Are Maharaj, Patram Pushpam, flower. Patram Pushpam. Pushpam bedeutet Blume. Wie kann Krishna Blume? Früchte kann er zu sich nehmen, Wasser kann er zu sich nehmen. Warum Früchte? Oder Blumen. Das ist das Exzellente an Krishna. Wenn jemand wirklich aus Liebe die Dinge opfert und ohne Information nimmt es zu sich. So wie er eben davor erklärt hat vor der Viduras Frau, wie die Bananenschale gegessen hat. Krishna without any judgment, without any contradiction, Patram Pushpam Phalam Toyam Jome Bhakta Prajachati Tadaham Bhakti Uparitam. Out of bhakti is going to give me Tadaham Aham, I myself, Ashnami, I am eating. Tadaham Ashnami, I am eating. Pravitam, very carefully. Not eating. Krishna speaking, Prayatatmana, with full care and respect and pity. So what to speak about Bhagavan? What to speak about Bhagavad Bhakta? You will have to understand all gradual promotional procedure of devotional slab. Finally we can enter into Vrindavan. So alle Stufen muss man verstehen und schlussendlich kann man dann Eintritt finden in Vrindavan. So, ich möchte gerne weitersprechen, aber die Zeit ist schon wieder um. Srimad Bhagavatam Purana Tilakam Vishwamanam Dhanam Yasmina Paramahansa Mekam Amalam Jnanam Paragiyate Yattu Jnana Viraga Bhakti Sahitam Niskarmam Aviskritam Tat Chinnano Prapatano Vicharana Paro Bhaktya Vimucchetanara Srimad Bhagavatam Purana Tilakam Yad Vaishnavanam Dhanam Yasmina Paramahansamekam Amalam Jnanam Paragiyate Yatro Jnana Viraga Bhakti Sahitam Niskarmam Aviskritam Tat Srinnano Prapatano Vicharano Paro
भक्त्वा विमुच्येत नरः वाञ्छकल्पतरुभ्यश्च कृपासिन्धुभ्यश्च पतितानां पावनेभ्यो वैष्णवेभ्यो नमः।